Abschweifungen zur Gegenwart. Es tropfen Gedanken auf Papier, Wörter formieren sich. Ein Versteck, der Text ist mein Geistesschutz. Nehmt mich bitte nicht zu wörtlich, unscharfes Bild. Noch einen Moment warten, Inspiration. Esoterische, göttliche Strahlen fluten das Gehirn, scheinbar. Der Wahn dieser Zeit, das Menschenchaos treibt mich an. Gib mir zu denken, denken misslingt, keine Lösung. Doch die Dummheit will ich nicht fressen, ich spucke sie aus. Sie wollen alle nur mein Bestes, aber sie bekommen es nicht. So manche haben keine Liebe, aber dafür einen Gott. Und dieser Gott ist groß, dieser Gott ist größer als Gott, größer als er selbst. Die Reichen sind neidisch auf die Armen, kein Asyl, Geiz, Ertrinkende im Mittelmeer, unterlassene Hilfeleistung. Niemand will die Wahrheit sehen, eingehüllt in Goldfolie. Die große Maschine, unersättlich, die an allen Fäden zieht. Das dunkle Mysterium des Geldsystems, ist es nie genug? Wir aber spielen unsere eigenen Spiele, träumen eigene Träume, sind wie die Kinder, sind gesegnet, sind uns selbst ein Licht. Was wäre wenn? Stell dir Dinge vor, die es nicht gibt. Es ändert nichts. Gefrorene Tränen, Blumen aus Feuer, kalte Sonne, warme Dunkelheit. Ein Algorithmus berechnet das Glück. Alles läuft nach Plan. Gott macht einen Schuldenschnitt. Die große Maschine geht bankrott. Jeder gibt sich einen neuen Namen. Die Karten liegen offen da. Wir sind die Revolution, katapultiert in die Zukunft. Tretet ein in die goldene Partei. Fantasie an die Macht. Die Kunst befiehlt, wir gehorchen. Alles bunt, ein Feuerwerk von Ideen, aus wenig wird viel, ein Ziel hinter der Unendlichkeit. Leider ist es nicht so, diese Worte nicht wahr, doch es könnte anders sein, ein Traum, ein Wunsch, Erfüllung, irgendwann. Die große Verbindung. Du bist eingeladen zur großen Verbindung. Löse dich in uns auf und wir erleuchten dich. Das ist deine Heimat, dein Zuhause. Unser Ursprung ist tief, unsere Zukunft gewaltig. Wir sind eins, mehr als die Summe unserer Individualitäten. Wir sind jetzt Götter, das Universum hat nur auf uns gewartet. Die Spielregeln bestimmen wir, der Wille zur Macht. Wir bringen Ordnung in die Chaoswelt, erfinden das Leben neu, zwingen alle anderen zu ihrem Glück. Absolute Wahrheit, Liebe injiziert, gegen Zweifel geimpft. Die neue Welt wird kommen. Ja.